Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitch und zu einem weiteren One-Pot-Pasta-Gericht. Heute ganz im Stil von dem lustigen Herr hier, vom Popeye. Wir machen nämlich eine One-Pot-Pasta Popeye-Style. Wir brauchen Rahmspinat, frischen Spinat, ein bisschen Parmesan, Zwiebeln. Dann habe ich hier einen geräucherten Lachs, ein bisschen. Man kann den Brötchen-Lachs nehmen. Und als Pasta habe ich mir Orecchiette ausgesucht. Zum Schluss kommt die Bouillon drüber und dann kann man Vollgas aufdrehen und rühren etwa 20 Minuten bis 25 Minuten einfach die Pasta köchern. Die Teigwaren sind jetzt nachher. Ihr seht, es hat relativ eine krasse Sauce gegeben, es ist schon fast ein bisschen suppenähnlich, aber I love Rahmspinat. Oh mein Gott, es schmeckt so fein. Ganz so ein zartes Rauchlachsaroma im Spinat drin und es ist einfach so fein. Ich liebe Spinat und ich kann jeden Tag Spinat essen. I love it. Und jetzt kann man das noch mit Gewürz und Kräuter und Zitronensaft abschmecken und dann habt ihr ein tiptops, wirklich relativ noch gesundes Menü, das ihr reinpfeifen könnt. In einer halben Stunde gemacht. Herrlich.